Max und Moritz Ja, zur Übeltätigkeit Ja, dazu ist man bereit Menschen necken, Tiere quälen Äpfel, Birnen, Zwetschgen stehen Das ist freilich angenehmer Und dazu auch viel bequemer Als in Kirche oder Schule Festzusitzen auf dem Stuhl Aber wer, wer, wer Wenn ich auf das Ende sehe Ach, das war ein schlimmes Ding Wie es Max und Moritz ging Drum ist hier, was sie getrieben Abgemalt und aufgeschrieben Erster Streich Mancher gibt sich viele Mühe Mit dem lieben Federvieh Eine Stalz der Eier wegen Welche diese Vögel legen Zweitens, weil man dann und wann Einen Braten essen kann Drittens aber nimmt man auch Ihre Federn zum Gebrauch In die Kissen und die Pfühle Denn man liegt nicht gerne kühle Seht, da ist die Witwe Beute Die das auch nicht gerne wollte Ihre Hühner waren drei Und ein stolzer Hahn dabei Max und Moritz dachten nun Was ist hier jetzt wohl zu tun Ganz geschwinde Eins, zwei, drei Schneiden sie sich Brot in zwei In vier Teile jedes Stück Wie ein kleiner Finger dick Diese binden sie an Fäden Übers Kreuz, ein Stück an jeden Und verlegen sie genau In den Hof der guten Frau Kaum hat dies der Hahn gesehen Fängt er auch schon an zu krähen? Kikeriki Kikikiriki Tak, tak, tak Da kommen sie Hahn und Hühner schlucken unter Jedes ein Stück Brot hinunter Aber als sie sich besinnen Konnte keines Recht von hinnen In die Kreuz und in die Quer Reißen sie sich hin und her Flattern auf und in die Höhe Ach Herrje, Herrje Mini Ach, sie bleiben an dem langen Dürrenast des Baumes hangen Und ihr Hals wird lang und länger Ihr Gesang wird bäng und bänger Jedes legt noch schnell ein Ei Und dann kommt der Tod herbei Witwe Beute in der Kammer Hört im Wette diesen Jammer Ahnungsvoll tritt sie heraus Ach, was war das für ein Graus Fließet aus dem Aug, ihr Tränen All, mein Hoffen, all, mein Sehnen Meines Lebens schönster Traum Hängt an diesem Apfelbaum Tief betriebt und sorgen schwer Kriegt sie jetzt das Messer her Nimmt die Toten von den Strängen Dass sie so nicht länger hängen Und mit stummen Trauerblick Kehrt sie in ihr Haus zurück Dieses war der erste Streich Doch der zweite folgt sogleich Zweiter Streich Als die gute Witwe Beute Sich von ihrem Schmerz erholte Dachte sie so hin und her Dass es wohl das Beste wär Die Verstorbenen, die Hinigen Schon so früher abgeschieden Ganz im Stillen und in Ehren Gut gebraten zu verzehren Freilich war die Trauer groß Als sie nun so nackt und bloß Abgerupft am Herde lagen Sie, die einst in schönen Tagen Bald im Hofe, bald im Garten Lebensfroh im Sande scharten Ach, Frau Beute weint aufs Neu Und der Spitz steht auch dabei Max und Moritz rochen dieses Schnell aufs Dach gekrochen, hieß es Durch den Schornstein mit Vergnügen Sehen sie die Hühner liegen Die schon ohne Kopf und Kurgeln Lieblich in der Pfanne schmorgeln Eben geht mit einem Teller Witwe Beute in den Keller Dass sie von dem Sauerkohle Eine Portion sich hole Wofür sie besonders schwärmt Wenn er wieder aufgewärmt Unterdessen auf dem Dache Ist man tätig bei der Sache Max hat schon mit vorbedacht Eine Angel mitgebracht Schnuppdiwupp Da wird nach oben Schon ein Huhn heraufgehoben Schnuppdiwupp Jetzt Numero 2 Schnuppdiwupp Jetzt Numero 3 Und jetzt kommt noch Numero 4 Schnuppdiwupp Dich haben wir Zwar der Spitz sah es genau Und er bellt Ravau Ravau Aber schon sind sie ganz munter Fort und von dem Dach herunter Na Das wird Spektakel geben Denn Frau Beute kommt soeben Angewurzelt stand sie da Als sie nach der Pfanne sah Alle Hühner waren fort Das war ihr erstes Wort Spitz Oh du Spitz Du Ungetüm Aber wart Ich komme ihm Mit dem Löffel Groß und schwer Geht es über Spitzen her Laut ertönt sein Wegeschrei Denn er fühlt sich schuldenfrei Max und Moritz im Verstecke Schnarchen aber an der Hecke Und vom ganzen Hühnerschmaus Guckt nur noch ein Bein heraus Dieses war der zweite Streich Doch der dritte folgt sogleich Dritter Streich Jedermann im Dorfe kannte Einen, der sich Böck benannte Alltagsröcke, Sonntagsröcke Lange Hosen, Spitzefrecke Westen mit bequemen Taschen Warme Mäntel und Gamaschen Alle diese Kleidungssachen Wusste Schneider Böck zu machen Oder wäre was zu flicken Abzuschneiden, anzustücken Oder gar ein Knopf der Hose Abgerissen oder lose Wie und wo und wann es sei Hinten, vorne, einerlei Alles macht der Meister Böck Denn das ist sein Lebenszweck Drum so hat in der Gemeinde Jedermann ihn gern zum Freunde Aber Max und Moritz dachten Wie sie ihn verdrießlich machten Nämlich vor des Meisters Hause Floss ein Wasser mit Gebrause Übers Wasser führt ein Stieg Und darüber geht der Weg Max und Moritz, gar nicht träge Sägen heimlich mit der Säge Ritzeratze Voller Tücke In die Brücke In die Brücke eine Lücke Als nun diese Tat vorbei Hört man plötzlich ein Geschrei Hey, Herr Haus Du zieh den Peck Schneider, Schneider Alles konnte Böck ertragen Ohne nur ein Wort zu sagen Aber wenn er dies erfuhr Ging's ihm wieder die Natur Schneller springt er mit der Elle Über seines Hauses Schwelle Denn schon wieder ihn zum Schreck Tönt ein lautes Meck, meck, meck Und schon ist er auf der Brücke Kacks Die Brücke bricht in Stücke Wieder tönt es Meck, meck, meck Klumps Da ist der Schneider weg Grad als dieses vorgekommen Kommt ein Gänsepaar geschwommen Welches Böck in Todes hast Krampfhaft bei den Beinen fast Beide Gänse in der Hand Flattert er auf trockenes Land Übrigens bei alledem Ist so etwas nicht bequem Wie denn Böck von der Geschichte Auch das Magendrücken kriegte Hoch ist hier Frau Böck zu preisen Denn ein heißes Bügeleisen Auf den kalten Leib gebracht Hat es wieder gut gemacht Bald im Dorf hinauf Hinunter Hieß es Böck ist wieder munter Dieses war der dritte Streich Doch der vierte folgt sogleich Vierter Streich Also lautet ein Beschluss Dass der Mensch was lernen muss Nicht allein das ABC Bringt den Menschen in die Hü Nicht allein im Schreiben Lesen Gibt sich ein vernünftig Wesen Nicht allein in Rechnungssachen Soll der Mensch sich Mühe machen Sondern auch der Weisheit lehren Muss man mit Vergnügen hören Dass dies mit Verstand geschah War Herr Lehrer Lempel da Max und Moritz Diese beiden Mochten ihn darum nicht leiden Denn wer böse Streiche macht Gibt nicht auf den Lehrer acht Nun war dieser brave Lehrer Von dem Tobak ein Verehrer Was man ohne alle Frage Nach des Tages Mühe und Klage Einem guten alten Mann Auch von Herzen gönnen kann Max und Moritz Unverdrossen Sinnen aber schon auf Possen Ob vermittelt deiner Pfeifen Dieser Mann nicht anzugreifen Einstens Als es Sonntag wieder Und Herr Lempel brav und bieder In der Kirche mit Gefühle Saß vor seinem Orgelspiele Schlichen sich die bösen Buben In sein Haus und seine Stuben Wo die Meerschaumpfeife stand Max hält sie in seiner Hand Aber Moritz aus der Tasche Zieht die Flintenpulverflasche Und geschwinde Stopf, Stopf, Stopf Pulver in den Pfeifenkopf Jetzt nur still und schnell nach Haus Denn schon ist die Kirche aus Eben schließt in sanfter Ruhe Lempel seine Kirche zu Und mit Buch und Notenheften Nach besorgten Amtsgeschäften Lenkt er freudig seine Schritte Zu der heimatlichen Hütte Und voll Dankbarkeit so dann Zündet er sein Pfeifchen an Ach Spricht er Die größte Freude Ist doch die Zufriedenheit Ruf! Da geht die Pfeife los Mit Getöse Schrecklich groß Kaffeetopf und Wasserglas Tabaksdose Tintenfass Ofen Tisch und Sorgensitz Alles fliegt in Impulverbilds Als der Dampf sich nun erhob Sieht man Lempel Der Gottlob Lebend auf dem Rücken liegt Doch er hat was abgekriegt Nase, Hand, Gesicht und Ohren Sind so schwarz als wie die Mohren Und des Haares letzter Schopf Ist verbrannt bis auf den Kopf Wer soll nun die Kinder lehren Und die Wissenschaft vermehren Wer soll nun für Lempel leiten Seine Amttesttätigkeiten Woraus soll der Lehrer rauchen Wenn die Pfeife nicht zu brauchen Mit der Zeit wird alles heil Nur die Pfeife hat ihr Teil Dieses war der vierte Streich Doch der fünfte folgt zugleich Fünfter Streich Wer im Dorfe oder Stadt Einen Onkel wohnen hat Der sei höflich und bescheiden Denn das mag der Onkel leiden Morgens sagt man Guten Morgen Haben sie was zu besorgen? Bringt ihm, was er haben muss Zeitung, Pfeife, Fidibus Oder sollt es wo im Rücken Drücken, beißen oder zwicken Gleich ist man mit Freudigkeit Dienstbeflissen und bereit Oder sei's nach einer Prise Dass der Onkel heftig niese Ruft man, prosieht, also gleich Danke, wohlbekommen es euch Oder kommt er spät nach Haus Zieht man ihm die Stiefel aus Holt Pantoffel, Schlafruck, Mütze Dass er nicht im Kalten sitze Kurz, man ist darauf bedacht Was dem Onkel Freude macht Max und Moritz ihrerseits Fanden darin keinen Reiz Denkt euch nur, welch schlechten Witz Machten sie mit Onkel Fritz Jeder weiß, was so ein Mai Käfer für ein Vogel sei In den Bäumen hin und her Fliegt und kriecht und krabbelt er Max und Moritz, immer munter Schütteln sie vom Baum herunter In die Tüte von Papiere Sperren sie die Krabbeltiere Fort damit und in die Ecke Unter Onkel Fritzens Decke Bald zu Bett geht Onkel Fritze In der spitzen Zippelnütze Seine Augen macht er zu Hüllt sich ein und schläft in Ruhe Doch die Käfer, Kritze, Kratze Kommen schnell aus der Matratze Schon fast einer, der voran Onkel Fritzens Nase an Bau, schreit er, was ist das hier? Und erfasst das Ungetier Und den Onkel voller Grausen Sieht man aus dem Wette sausen Autsch! Schon wieder hat er einen Im Genicke, an den Beinen Hin und hier und rundherum Kriecht es, fliegt es mit Gebrumm Onkel Fritz, in dieser Not Haut und trampelt alles tot Guckste wohl Jetzt ist's vorbei Mit der Käferkrabbelei Onkel Fritz hat wieder O Und macht seine Augen zu Dieses war der fünfte Streich Doch der sechste folgt sogleich Sechster Streich In der schönen Osterzeit Wenn die frommen Bäckersleut Viele süße Zuckersachen Backen und Zurechte machen Wünschten Max und Moritz auch Sich so etwas zum Gebrauch Doch der Bäcker, mit Bedacht Hat das Backhaus zugemacht Also will hier einer stehlen Muss er durch den Schlotzig quälen Hatsch Da kommen die zwei Knaben Durch den Schornstein, schwarz wie Raben Puff Sie fallen in die Kist Wo das Mehl darinnen ist Da Nun sind sie alle beide Rundherum so weiß wie Kreide Aber schon mit viel Vergnügen Sehen sie die Brezeln liegen Knacks Da bricht der Stuhl in zwei Schwapp Da liegen sie im Brei Ganz von Kuchenteig umhüllt Stehen sie da als Jammerbild Gleich erscheint der Meisterbäcker Und bemerkt die Zuckerlecker Eins, zwei, drei Emon gedacht Sind zwei Brote draus gemacht In dem Ofen blüht es noch Puff Damit ins Ofenlach Puff Man zieht sie aus der Blut Denn nun sind sie braun und gut Jeder denkt, die sind perdu Aber nein, noch leben sie Knusper Knusper Die zwei Mäuse Fressen sie durch das Gehäuse Und der Meisterbäcker schrie Ach herrje Da laufen sie Dieses war der sechste Streich Doch der letzte folgt zugleich Letzter Streich Max und Moritz, wehe euch Jetzt kommt euer letzter Streich Wozu müssen auch die beiden Löcher in die Säcke schneiden Seht, da trägt der Bauermäcke Einen seiner Malta-Säcke Aber kaum, dass er von hinnen Fängt das Korn schon an zu rinnen Und verwundert steht und spricht Mal er das Mal er das, so schnell er kann Mal er das, so schnell er kann Als man dies im Dorf Ach, das kommt von dumme Witze Doch der brave Bauersmann Dachte Wartgeid Mekdat an Kurz im ganzen Ort herum Ging ein freudiges Gebrumm Gott sei Dank Nun ist vorbei Mit der Übeltäterei Nichts helmet Demnari Bindu Drei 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 Vielen Dank.